Grüß eich heite zur neuen Ausgabe von Kärntnerisch g'redt Sankt Veit Edition. Heite darf ich den Kajetan Obersteiner von der Landjugend Glödnitz bei mir begrüßen und er wird uns das Wort Inkreisch erklären. Ja, also danke, dass ich da bin. Inkreisch wird bei uns daheim noch viel gesagt, zum Beispiel beim Schlachting. Nach dem Schlachting die Innereien aufarbeiten, das heißt Inkreisch, ganz einfach gesagt, sind Innereien. Passt, danke dir.